Hallo und herzlich willkommen bei Next Games AP. Wir spielen heute Zombie Army, Dead War 4. Der erste Part von der Kampagne und das geht auch schon los. Viel Spaß. Neue Kampagne, natürlich. Wir spielen auf Medium. Äh, ja, das bleibt alles gleich. Perks. Item Mops, äh, Mods, was das? Äh, Item Mods, äh, ich hab da leider noch nichts freigeschaltet, aber egal, so. Alle Bildschirme. Ja. The End of the Line. The Nazi war machine was on its last legs, hammered on all sides by Allied forces. After so much sacrifice, so much horror, it seemed the world would wake at last from its nightmare. Instead, Hitler woke the dead. The Allies didn't stand a chance. Hitler's trolls were tireless, numberless, merciless. They came from everywhere. Nowhere was safe. But we formed a resistance, and we fought on despite the odds. The Dead War, we called it. After months of brutal losses, a volunteer squad turned the tide. They cast Hitler into another world, cutting the head from the snake. Yet still, the war rages. Even with no leader and no purpose, the dead roam the Earth in swarms a million strong. And us? Well, we're taking the world back. One bullet at a time. Milan. Oh, da sind die ersten. Oh, da sind die ersten. Oh, da sind die ersten. Okay, los geht's. So, guck jetzt. Ah, toll, die bewegen sich. Oh, sehr schön. Beide, beide, beide. Oh, shit, hat nicht geklappt. Oh, nochmal. Sehr geil. Oh, come on, come on. Hat nicht geklappt, shit. Muss nachladen. So, come on. Okay, den habe ich. Den habe ich auch. Da hinten ist noch einer. Oh, den habe ich auch bekommen. Sehr geil. Oh. Und weiter. Okay, da ist noch einer. Die laufen aber sehr langsam. Schnell, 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 lad nach. So, da ist noch einer. Da ist auch noch einer. Und da. Okay, ich muss da hin, auf jeden Fall. Okay, nehmen wir mal die Schroflinte. Okay, der lebt noch. Ah, steht nicht getroffen. Okay, habe ich. Sehr gut. Ah, los. Mann. Okay, die habe ich alle. Sehr gut. Da ist keiner. Okay, da ist auch schnell. Nehmen wir mal mit. Gucken, da steht, da steht. Komischerweise. Keiner auch. Nehmen wir auf jeden Fall mit. Ach, ich muss da gedrückt halten. Ah, toll. Ich muss da hin. Zum Laden oder was auch immer das ist. Was hat dich so lange gemacht, eh? To live without you? Sorry, no such luck. Was ist all this about, anyway? Orders kamen heute Morgen. Milan ist nicht sicher mehr. So, wir sind jetzt raus. Oder wir waren, bis die verdammte Radiosen runtergingen. Ich glaube, du kannst du helfen? Geh upstairs und gehst von Jack. Dann wir gehen dich zu deinem Auto. Ich werde sehen, was ich kann. Okay, das war's. Ne. Äh, jetzt. Wie muss ich jetzt helfen? Ich muss jetzt den helfen, oder was? Äh, ich muss, glaube ich, den helfen. So, wer ist der? Okay, keine Ahnung. Okay. Also, das ist der nicht. Okay. Ja, toll. Ja, wie heißen die denn? Äh, wo muss ich denn hin eigentlich? Warte. Quarantäne? War das ja? Also, nee, das war der anscheinendlich. Ich weiß gar nicht. Ah, ich muss, glaube ich, der nach oben, glaube ich. Ich bin, glaube ich, richtig. Ich muss, glaube ich, den helfen. Okay. So. Das könnte der sein. Nee. Was ist der nicht? Okay, was hier? Okay, Granaten. Oh, shit. Ah. Also, ich bin auf jeden Fall falsch, irgendwie. Ich muss auf jeden Fall runter. Was ist da? Wem muss ich denn helfen jetzt? Da oben liegt noch was. Nehmen wir gleich mit. Was ist da? Okay, ich bin anscheinend voll. Mal gucken, wer mich helfen muss. Also, ich bin, glaube ich, fein. Ah, doch, ich bin richtig. Oh, sehr gut. Oh, sehr gut. Autonomie, du bist ein wahrer Ereignis, ein Lebenssicherer, ich danke dir. Ah, shit, das hat nicht geklappt. Ah, dank der heavens, dass es funktioniert. Jetzt, dass das fertig ist, reporte auf die Medikamente für einen schnellen Check-up. Dann sehen wir, ob ich dich auf deinem Trainier bekomme. Aber jetzt, sehr gut. So, jetzt muss ich da halten, warte mal, kann ich was einsammeln? Shotgun ist voll. Also ich muss runter anscheinend. Oh, sehr gut. Sehr gut. Ja, so meine Freunde, das war der erste Chapter von Zombie Army, Dead War 4. Next Games IP ist raus. Haut rein.